In diesem Video möchte ich euch zeigen, wie ich Kamin anmache. Erstmal müssen wir vom Vortag die Asche entfernen. Dafür nehme ich hier so einen Ascheneimer und eine Schaufel. So geht es auf und ziehen. So, und jetzt tun wir die Asche rausholen. Und wie Sie sehen, vom Vortag ist noch die Glut ein bisschen rot. Deswegen nicht direkt in den Biomüll reinwerfen. Erstmal abkühlen lassen. Am besten draußen. Die obere ist schon natürlich abgebrannt und nicht mehr heiß, aber unten drunter ist noch rote Glut. So. Ja. Und jetzt, wo ich das jetzt sauber gemacht habe, hole ich gleich noch Holz und ich zeige Ihnen, wie ich das persönlich mache. Ich mache erstmal ein paar kleinere, dünnere Holzstäbchen. Das zeige ich Ihnen jetzt. So. Und jetzt mache ich ein bisschen kleinere Stückchen für den Anfang. Beine auseinander, weil falls ihr daneben schlägt, kann der Axt zwischen den Beinen kommen. Ja? Und wahrscheinlich nicht getroffen. Aber ihr könnt auch kaufen gleich ein paar dünnere Anzünder. Und jetzt bilden wir eine Wigwam. So, und jetzt bauen wir einen Wigwam. Ich nehme einen Anzünder, lege das da rein und dann baue ich mit diesen dünnen Stäbchen ein kleines Türmchen um den Anzünder. Und je dünner natürlich die Holzstäbchen sind, desto besser am Anfang. So. Jetzt zünden wir ihn. Und ich lasse immer noch offen, damit der Sauerstoff reinkommt und damit die Flamme einfach sozusagen besser brennen kann. Wenn man zumacht, dann dämpft es das Ganze ein bisschen. So. Und jetzt muss es sich einfach anzünden. Was meinst du, Mati? So. So, wie ihr seht, es brennt jetzt langsam. Und ja, wie gesagt, ich kann jetzt einfach, diese Flamme kann sich entfalten. Und der Holz, der beginnt dann auch zu brennen, alles außenrum, die sind dünnere, trockene Stäbe. Genau, und jetzt danach lege ich einfach noch einmal dünnere Stäbe um sich und dann sollte aber gut sein. Dann kann die dickeren auch rein. Holzstämmchen. Ich hoffe, euch hat das Video geholfen und ihr macht mir Daumen hoch und folgt mir auf meinem YouTube-Kanal und für weitere praktische Tipps.